Diese zu erwerbende gut gepflegte 5-Zimmer-Doppelhaushälfte liegt in Hagen. 1970 wurde dieses Zwei-Etagenhaus erbaut und 2005 saniert. Beheizt wird es über eine Stromzentralheizung. Das Gebäude verfügt über einen Keller und einen Garagenparkplatz. Es hat eine Gästetoilette. Die Ausstattung befindet sich in einem gepflegten Zustand. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 410 Quadratmetern bietet das Objekt eine Wohnfläche von ca. 125 Quadratmetern. Der Kaufpreis des Hauses beläuft sich auf 178.000 Euro. Wir stehen Ihnen gerne für weitere Fragen zur Verfügung.